Hallo, mein Name ist Kevin Nassan. Ich bin Schlagzeuger des Silent Explosion Orchestras, einer saarländischen Big Band, die vor 4 Jahren gegründet wurde. Und ich freue mich sehr, dass wir heute hier sein dürfen. Allerdings zu besonderen Zeiten geht es natürlich momentan nicht, dass wir mit der kompletten Big Band hier heute spielen. Deswegen haben wir ein kleines Quartett zusammengestellt und wollen mit diesem Quartett einige Songs, die wir auch normalerweise mit der Big Band spielen würden, hier heute präsentieren. Und ich möchte mich schon mal ganz herzlich bedanken bei der Unionsstiftung, dass wir hier heute sein dürfen und wünsche euch allen da draußen am Fernsehen, an den Endgeräten im Internet ganz viel Spaß mit unserer Musik. Und am Saxophon hört ihr Fabian Schöne, am Klavier den Laszlo Sitko und am Kontrabass den Nico Klöffer. Und los geht's jetzt mit dem ersten Song, Harlem. Thank you.
Wir hätten normalerweise mit unserer Big Band, dem Silent Explosion Orchestra, in der letzten Woche unsere zweite CD aufgenommen. Durch die Corona-Krise war das bisher leider nicht möglich. Wir hoffen aber sehr, dass wir das nun bald nachholen können. Und heute wollen wir schon mal einige Titel präsentieren, die wir auf unserer CD aufnehmen. Und zwar wird es eine CD zum Thema New York werden. Ich war selbst schon einige Male in der Stadt, bin, wie wahrscheinlich alle, die dort waren, oder zumindest alle Jazzmusiker, sehr, sehr begeistert von der Stadt an sich, von den Menschen dort und aber auch von der Musik und der Kunst. Und ich habe nun in einigen Kompositionen manche Gegebenheiten, die ich vor Ort erlebt habe, gefasst. Den ersten Titel, den wir gespielt haben, hieß Harlem. Und Harlem ist so die Geburtsstunde des Bebop. Ganz große Musiker wie zum Beispiel Charlie Parker oder Dizzy Gillespie hatten sich dort in Jazzclubs nachts getroffen und aus der Swingmusik einen neuen Stil, nämlich den Bebop, entwickelt. Und ein ganz bekannter Club war das Minden's Playhouse. Und dieses steht auch heute noch dort. Ich konnte selbst auch während meiner Zeit in New York dort dieses besuchen und so ein klein wenig den Flair dann auch spüren. Und der Bebop hat ganz bestimmte Strukturen und ich habe bei diesem Song versucht, diese Strukturen aufzufassen. Es geht dabei um die sogenannten Rhythm Changes und wir haben versucht, das Stück so in dem Stil der großen Bebopper zu spielen. Und weiter geht's nun mit dem zweiten Song, der heißt Highline. Die Highline war ein Hochbahnnetz, was viele Jahre für den Güterverkehr genutzt wurde. In den 50er Jahren wurde es allerdings aufgelöst. Die Schienen, die oberirdisch, weiß nicht, 10 Meter, 15 Meter ungefähr über dem Boden, stehen auch heute noch. Und vor einigen Jahren hat sich die Stadt überlegt, dort einen Park draus zu machen. Also man kann nun über viele, viele Kilometer den Schienen entlang spazieren und es ist ein ganz toller Park geworden. Es gibt Erholungs-Areas, es gibt auch Spielplätze für Kinder und es ist ganz interessant, wenn man durch verschiedene Stadtteile in Manhattan geht und dementsprechend dann von dort auch eine tolle Übersicht über die Stadt hat. Es ist direkt in der Nähe des Hudson Rivers und interessanterweise hat sich nun in den letzten Jahren dort auch die Wohnschaft in der Nähe der Highline verändert. Also gerade viele Künstler und Kulturschaffende sind dorthin gezogen. Dementsprechend ist es irgendwie gerade so ein ganz interessanter Spot und ich habe es immer sehr genossen, dort drüber zu laufen und diese Leichtigkeit und aber auch diese Abwechslungskeit, die man dort spürt, habe ich in die Musik gepackt. Thank you.
Als dritten Song spielen wir nun Greenwich Village oder kurz auch einfach nur The Village genannt. Dies ist ein ganz kleiner Ort oder ein kleiner Area in Manhattan und dort gibt es ganz viele kleine Cafés, viele Bars und Kneipen und es ist so eine sehr romantische und idyllische Ecke. Außerdem gibt es auch sehr, sehr viele Jazzclubs gerade in dieser Gegend und wir haben nun eine Jazzballade daraus gemacht und mit dieser wollen wir auch gerade diese Idylle und diese doch sehr dezente Stimmung im Gegensatz zu den anderen Großstadt-Flair in New York ausdrücken. Und ich möchte noch einmal meine Mitmusiker vorstellen. Das ist Fabian Schöne am Saxophon,
Laszlo Szytko am E-Piano, heute am E-Piano, und am Kontrabass ist Nico Klöffer. Viel Spaß nun mit Greenwich Village.
Zum Abschluss spielen wir jetzt noch einen etwas älteren Titel, auch eine eigene Komposition von uns. Der Titel nennt sich Shy und ist einem ganz großartigen New Yorker Pianisten, nämlich Shy Maestro, gewidmet. Und ich möchte mich nochmal ganz herzlich bei der Union Stiftung bedanken, dass wir hier heute spielen durften. Es ist natürlich ohne Publikum doch was anderes wie sonst, aber dennoch sehr, sehr schön für uns, nach der langen Zeit jetzt auch mal wieder mit anderen Menschen gemeinsam Musik machen zu dürfen. Wir hoffen sehr, dass unsere Musik gefallen hat. Und zum Abschluss gibt es nun noch einen Song, nämlich Shy. Und danach wollen wir noch ein kleines Video zeigen, wo dann auch mal unsere komplette Big Band zu zeigen ist. Und zwar einen weiteren Titel, der auch auf der CD erscheinen wird, nämlich Central Park. Hatten wir am Anfang der Corona-Zeit in unseren Home-Studios aufgenommen. Und diesen kleinen Abschnitt oder Ausschnitt wollen wir jetzt zum Abschluss dann auch noch zeigen. Vielen Dank für die Aufmerksamkeit, vielen Dank für die Einladung und hoffentlich bis bald. Thank you.
Thank you.